Tek luk'n saras, pasek laj. Habedere, Servus, meine sehr verehrten Damen und Herren, und herzlich willkommen zu einer nackfrischen Ausgabe nicht Bayerisch für Anfänger, sondern der bayerischen Bayern Challenge vom bayerischen Freak. Oder wie mir sagen dann, mir zeigen euch, wie es richtig geht. So schaut's aus. Die erste Disziplin, was du gemacht hast, Dominik, war Nagel in einen, ich sag jetzt einmal, Hackstock dazu einhauen. Du hast, glaub ich, 100er Nägel gehabt, wir haben jetzt einmal 120er. Und jetzt schauen wir mal, ob wir auch acht Schläge brauchen. Also wir machen jetzt immer ich und er und nehmen dann quasi einen Schnitt aus der Summe. Dann schauen wir doch mal. Eins, zwei, drei, vier. Okay. Raus. Also angesetzt hat, ja, wir haben, wie gesagt, wir haben jetzt einen längeren Nagel auch noch hier. Also vier Schläge von mir. Und jetzt kommt der Reis. Eins, zwei, drei, vier. Beide haben wir vier Schläge. Damit haben wir einen Schnitt von vier Schlägen pro Person. Bist du gut in Mathe. Und somit haben wir beide für zwei Nägel, die länger waren wie deine, genauso viele Schläge gebraucht wie du für einen. Okay. Ja, heut haben wir sogar die Original, wenn wir schon nageln, dann haben wir schon auch die passende Hosen dazu an. Ich nicht. Du nicht, du hast es aber auch daheim. Ja. Ja, aber was willst du noch nicht? Ich mein, er ist ein Zimmerer, ich bin ein Schreiner. Ja. Ja. Wenn's ihr das Video vom Dominik noch nicht gesehen habt, dann schaut einmal auf dem Kanal Bayerische Freaks vorbei. Ich versuch's diesmal wirklich zu verlinken und kommentiert's mit „Nageln kannst ja nicht“. Schöne Grüße. Die nächste Disziplin war Leberkässemmeln essen, so schnell wie es geht, zwei Stück. Da schalten wir jetzt kurz weiter. Also wir schalten da quasi aus einem anderen Video da her und dann geht das da so los. Weißt du, was ich mein? Okay. So, jetzt haben wir da übergeschalten und wir haben jetzt einen Joker ausgepackt, und zwar einen Special Guest. Das ist der Michael B. oder Michel oder B. Oder der DJ Michael B. Oder so. Oder ich, wenn ich vielleicht doch einmal dran denk, verlinke ich es irgendwo mal oder so. Ja. Keine Werbung, keine Werbung. Schleichwerbung. Und der wird den Dominik jetzt wahrscheinlich vernichtend schlagen. Der Dominik hat 6 Minuten 41 für zwei Leberkässemmeln gebraucht, die aber ein bissel kleiner waren wie die unseren. Schön dick aufgeschnitten, passt. Und jetzt geht's knackfrisch los. Ich stopp das Ganze mal bis Gericht. Das ist schön. Ich bin soweit. Sag's mal, wenn's losgeht, und dann. Ja, auf die Plätze, fertig und Satz, Freunde. Lassen wir jetzt, glaub ich, auch einen Zeitraffer laufen. Ja, ich hab mir gedacht, es geht ein wenig schneller, aber gut. Also das ist kein WD-40, das ist Nährwasser, das ist nichts, das besser ist. Ja, das glaub ich schaut ganz gut aus. Also zur Erinnerung, der Dominik hat umgerechnet für eine Semmel 3 Minuten 20 gebraucht. Wir haben jetzt eine vernichtet und sind bei 1 Minute 16. Ich bin nicht umsonst so fett. Das hast du gesagt. Muss ich auch ehrlich sein. Der bröselt mal alles voll da. Ja, mach nicht. Ach, bröselt weiter. Wurscht. Ja, ich denk, die schaut ganz gut aus. Also wie gesagt, das war jetzt auch nicht eine Spielzeugversion von der Leberkässemmel, sondern das sind schon wieder die sogenannten Ranken zwischen den Semmeln. Damit man aa satt wird von dem Ganzen. Gott sei Dank. Ja, zeitlich san mir noch gut dabei. Wie gesagt, 6 Minuten 40 hat er gebraucht und ich befürchte schon bald, dass wir die Hälfte von der Zeit schaffen. Ich hoff. Oh, Scheiße. Kann knapp werden, aber das war jetzt schon cool. Jawohl, da kämpft jemand. Wenn du es jetzt schaffst, innerhalb von 10 Sekunden zu schlucken, sind wir unter der Hälfte von der Zeit. 3 Minuten 17, damit sieht man's, ich weiß nicht. Hammer! Weiter! Das ist mir jetzt ein bissel vorgekommen wie Dschungelcamp. Ja, da war der Leberkäs gebissen. Grad nicht Nasen zugehalten. Da war der Leberkäs gebissen. Gut, damit. Ja. Oh, schön und schön. Sogenannte Semmelbrösel. Puh. Ja. Ja. Auf jeden Fall sakrischen Dank fürs Mitmachen. Also, ich bin selten so romantisch zum Essen gekommen. Und auch unter dem Zeitdruck. Aber geschmeidig. Und, wie ich das jetzt so sagen, seid freundlich. Ja. Schalten wir wieder zurück zum Reisi und zu mir selber. Das ist jetzt schon wieder ein bissel komisch. Seltsam. Aber also gut. Müssen wir für irgendwas Werbung machen? Ja. Oder schaut mal auf Flambeau Weißhaus. Also, wenn ihr mal Lust habt, die Dorfdiskothek deines Vertrauens an der tschechischen Grenze. Und Snapchat nicht nur auf Bavaria Blogger, sondern auch DJ Unterstrich. Nein, DJ Michael, zusammengeschrieben, Unterstrich B. Okay, okay. Schaut da mal vorbei, habe die Ehre, Servus und seid freundlich. Pfiat. Servus. So, kommen wir zur nächsten Disziplin und das ist das Moosgroschstemmen. Da hat er gehabt 3 Minuten 20, 3 Minuten irgendwas. Gib ihm selber mal dein Handy, also da mal Stoppuhr her. Ich versuch grad den Nägel wieder aus dem Hackstock rauszuziehen. Wir haben jetzt auch kein Bier drin, nicht, dass uns das Gleiche passiert wie seiner Antonia, die dann ein Bier verschüttet hat. Strafbier. Und ich denk jetzt einmal, dass der Reis da ein bissel länger schaffen wird wie ich. Na scheiße. Da ist der Druck da. Also. Also die haben voll, gell, nicht, dass heißt, die bescheißen, gell, da ist 1 Liter drin. Wir machen Gericht, auf dein Signal fangen wir an. Na ja, warte mal, ich stell ihn durch. Jetzt. Fangt's mal an. Na, so viel wird's. Ja, der Zipfel, du stellst das unter. Ja, ich schaff vielleicht 1 Minute. Nein, jetzt schaffst du auch nicht mehr. Das geht in das Gleiche, wie in den Kerl gegen den Kopf spuck. Ja. So richtig schön. Setz dich. Oh. Nee. Das war der Kirschkern. Au. Wie lang ist denn der schon in der Mai? 3 Stunden. Okay. Also, du bringst mich aus der Konzentration. Ja, okay. 1,45. Ah, zweimal schon schaffen. Wie viel haben wir geschafft? 3 irgendwas? Ja, 3, 2. Wie viel haben wir? Ja, auch nicht viel mehr, aber groß, oder? 1,55. Ich hab auch über 3 gehabt. Ja, siehst du mal. Ja. Jetzt tut's weh. Oh, jetzt tut's weh. Kopf so. Leck mich am Arsch. Okay. Ach, ja, das passt schon. Muschi! Mach nicht weiter, mach weiter. 2,6 waren's jetzt ungefähr. Weißt du, was nutzen dir 1000 PS in die Arme, wenn in den Kopf Kupplung schlagt? Ich schütt dich gleich an. Jetzt wieder schwach. Mach weiter. Du musst mehr bei dir schaffen. Du musst einen Schnitt in die Welt sehen. Du schaffst das! Ich hab aa 2 Liter gestemmt. Das zeigt sich da herum irgendwie. Ja, ausstrecken, nicht abwinkeln. Ja, der bei dir, oder? Der kennt mich. 2,45. Du musst an ganz was anderes denken. Ja, du, also den schaffst du jetzt. Jetzt bist du bei 2,45. Du schaffst es leicht. Schaffst du, schaffst du, schaffst du, schaffst du. Leicht. Ja, niemals. Schaffst du. 2,55. 3. Henny, du schaffst es, du schaffst es. Eine halbe Minute und dann haben wir drüber. Ja, fick dich doch. Okay, nein. Also es waren 3 Minuten 10 Sekunden. Nein, das ist auch. Ja, wir haben noch nicht in Topform, weißt du ja, weil der Sommer ist erst angegangen. Der Sommer ist erst angegangen. Weil der Reis, der mag ja zu seinen großen Muskeln, weil er hat schon mal einen Haufen Gewicht mitschleppen. Ja, das Gewicht dafür, da sind schon 5 Kilo. Und ich hab halt einen Großteil von meiner Masse da im Kopf drin. Und zur nächsten Disziplin. So, kommen wir zu unserer letzten Disziplin. Der Reis, der holt den grad, ja, dummer mit dem. Und zwar Baumstamm-Weitwurf. Ja, der Dominik hat jetzt auch so einen Hackstock da gehabt. Ich weiß jetzt die Maße nimmer so ganz. Wir haben einen Durchmesser von 32 und eine Länge von 75. So, und jetzt schauen wir mal, wie weit dass wir den schmeißen. Der Start, da ist unsere Startlinie. Wir machen wieder Reis und ich und einen Schnitt draus ist dann unser Wert. Du fängst an. Ich fang an. Oh, leck mich. Ja, lach nicht, dir. Schau mal, du, wo er aufkommt. Ja, ja. Wenn ihr recht habt. Ja, ja, weiter brauchst du nicht. Kannst du rauslassen, grad. Alter, das ist nicht einmal 2 Meter. Ja, mach's besser. Du ziehst viel freier. 2,20. 2,35. So, Mister Reis GmbH und Co. KG. Walten Sie Ihres Amtes. Ich mach schon, aber auf. Ui. Ich will nur da ja vorne sehen, ne? Ich glaub, dass der bedeutend schwieriger ist wie der früher. Rein. Der rollt auf Straße. Nein, das ist der andere. Oh, 3,50 Meter. Das ist mehr. Ja. 3,80. Ja. 3,90. Reisi hat 3,90. Ihr habt es gesehen, wir haben die Challenge durchgezogen. Wir waren auch in einem guten Mittelfeld bis aufs Nageln, weil das können wir. Und dann lacht er. Und jetzt ist er mit dem Büttel. Jetzt ist er mit dem Büttel, ja. Jetzt ist er wieder was. Jetzt schauen wir mal, ob sonst noch wer mitmacht. Wir sehen uns beim nächsten Mal, wenn's wieder heißt Bayerisch für Anfänger oder irgendein anderer Schmarrn auf dem Kanal. Dankeschön an Engelbert Strauß fürs Nicht-Sponsern dieser Hose. Ja, Dankeschön an Druckmandl. Das ist gesponsert. Also, habe die Ehre, Servus und seid freundlich. Und schaut auf Facebook, Instagram und Snapchat vorbei. Das ganze Zeug. Schickt uns Postkarten. Freundlich. Habe die Ehre. Durch die Stadt. Ja, mit Anlauf. In den Strudel reingeschmissen. Ja. Na, Grandüse. Ist es mit drauf? Wenn man da liegen, dann kurz ist wieder. Und so rammt man von uns Hackstecker.